Freie vun Straßburg sitzen hier wie gewinnt am Europaparlament an der Summe am Europadeputierte Charles Goerens. Guten Morgen, Herr Goerens. Auf dieser Platz machen wir ja bekanntlicherweise immer den Rückblick von dem, was das Woche an der zu Straßburg aktuell war. An der Letzteburgischer Sicht war es eine extrem interessante Plenärsession, weil der Staatsminister Xavier Bettel der Europadeputiert adressiert wird. Hier as notamment op de vielen Ergangen, die momentan der EU befürchten. Ich wollte ganz kurz mal Dich ein Defi davon herauspicken, Herr Goerens. Und das ist das von der Autonomiestrategie. Das ist ein Thema, das an der Lage extrem viel diskutiert ging, als notamment Herrn Macron seinem Interview a Politico. Ich wollte kurz mal Dich gucken, Herr Goerens, wie Sie dir das? Muss die EU mehr autonom gehen an welche Bereiche? Also wir hängen da ganz viele Bereiche, sensible Bereiche auf von anderen, notamment von China, was den Handel belangt, was die Produktion von Medikamenten belangt. Wir hängen ganz stark von Taiwan auf, was die Produktion von Mikrochippen belangt. Die brauchen wir unbedingt, wir können Autos zu bauen, elektronische Geräte. Wir sind an einer Dependance gekommen, die aber gefährlich ist. Wir haben auch gesehen, dass ein Teil von der Inflation sich entwickelt wird, weil die Lieferketten gestoppt waren. De man dat no der COVID-Krise explodeiert, an dodech sind Preise en Fläch an Lutgang an dat sind ungesunde Entwicklungen. Also das kein End vun der Globalisation. Dat hecht bewusst oppassen, dat man genug an Stock hun, an eventuell Sachen selber produzieren, afir allem vorstellen, wie soll die Ökonomie an Singer ausgesehen, an den ganz Parteibereiche diese mal besetzen. Net do all Firma, die eng europäesche Societéit a China zumerken, dat ha oprichten, dat ass Verschwendung vu Geld, loss ma neies oprichten an da gucken, dat man progressiv aus der Dependance rauskommen. Ja. Die Autonomiestrategie ass net dann vun der Globalisierung, do huet den Herr Bettel auch intern benutzt, dass die Open Autonomiestrategie, die Sache von ganz gut beschreibt. Für zurückzukommen op dem Herr Bettel seng Riet, die huet auch dürfen intervenieren an der Plänie. Wir gucken ganz sehr un. Merci Madame la Présidente. Permettez-moi de commencer par une citation de notre ami Philippe Lamberts en vous adressant, Monsieur le Premier ministre, un chaleureux coup de moyenne à vous et à votre équipe. On peut s'interroger sur la valeur ajoutée d'un petit pays dans un monde où tout semble se réduire à un rapport de force Chine-USA, pays agresseurs contre pays opprimés, régimes autoritaires contre démocratie libérale. Eh bien, la valeur ajoutée d'un petit État, c'est son refus de s'accommoder d'un monde dans lequel compte essentiellement le nombre de coups de canon, la capacité de désinformation ou ses moyens d'intimidation. Entendons-nous bien, un pays n'est pas forcément vertueux parce qu'il est plus petit, loin s'en faut. Un pays n'est pas forcément exemplaire parce qu'il ne dispose pas des moyens pour écraser les autres. Mais un petit pays peut être utile, voire très utile, parce qu'il sait appréhender à un stade précoce des menaces existentielles que font peser sur lui les petites, moyennes et superpuissances. Le Premier ministre d'un petit État sait donc de quoi il parle lorsqu'il essaie de convaincre les autres, qui, pour ainsi dire, sont tous plus grands que lui, pourquoi l'intégration européenne est indispensable. Comme ses concitoyens, il éprouve le besoin de s'unir, de coopérer, de mutualiser les efforts des 27 et surtout d'alerter ses partenaires sur les conséquences de la non-action, de la non-Europe. L'intégration européenne est donc une réponse. Non, c'est la réponse à toutes ces inquiétudes. Vous en voulez une preuve? Eh bien, Robert Schuman, ministre des Affaires étrangères d'un grand pays, a vécu ses 20 premières années dans le pays qui est le mien, qui est celui de Xavier, qui est celui de ses prédécesseurs Juncker, Santer, Thorn et Werner. Croyez-vous qu'il s'agit d'un hasard de les avoir vus ou de les voir tous tiquer de la même façon, privilégier en toutes circonstances le droit plutôt que la force? Merci. Le frottement aux dures réalités d'un monde où seul semble compter le rapport de force, il me semble judicieux de rappeler à ceux qui sont grands, qui au sein de l'Union européenne, qu'il y a encore plus grand qu'eux à l'extérieur de celle-ci. An Riet geht Dir op der wichtige Rolle vun de klenge Länder an, notamment wat internationale Bezeungen ugeht.
Am Debat gouf auch de freiere Staatsminister zitéiert den gesot huet, dats et an Europa zwo Aderweisen Länder ginn, dat sind enker die Kleinländer an die Länder, die noch net verstanden, dass sie klein sind. Deelt dir das aus so an wege si dir generell de Rolle vun de kleine Länder an der EU an noch am globale gesinn? schon besten ernst formuliert mir sind ein kleines Land. Wir gesinn echtter dat man andere brauchen. Alle Guianer war dann vom Malta sie méi groß wie mir. Mais van déi iwwer der Europäischen Union raus gucken, da fan se der Orto, die viel groß sind wie sie. Also Land wie Frankreich huet en Sitz am UNO-Sicherheitsrat, ass nach immer geht zum G7, Deutschland greiert zum G7, ass eng Wirtschaftsmocht, méi wann man gesinn, wat de Länder einzel opvorbringen an Weise och an der Interaktion im europäischen Plan wirken, dann müssen sie auch angesehen, dass man die Amerikaner kein schlüssig Antwort wieso hätte gehen um 24. Februar 2022 als den Anfang von der russischen Invasion an die Ukraine. Also wir sollen es für nicht für ganz wichtig halten oder nicht für so wichtig, dass man merkt, wir kämen ohne die anderen aus. An der Begriff für eine strategische Autonomie zurückzukommen, das ist in einer multipolarer Welt. Wir sollen nicht von engem Einzelnen aufhängig machen. Wir sollen bei uns Sachen machen, die wir können machen, nicht alles, an der gegenseitig Aufhängigkeiten schaffen. So dass jeder bei einem Bruch von der Relation ganz viel zu verlieren hat. Nämlich dann kann man alle gemeinsam gewinnen. Okay. Herr Görens, wie immer so ich vielmals merci für das Gespräch, für den Abblick. An ihr Stohem vielmals merci für das Nachgucken. Wir sehen uns am Mai auf der Namensstadtplatz rum und ich wünsche euch bis dahin alles Gute. Bis dann.